Ah, okay, ist gut. Ich habe noch 100, also von dem her gesehen, ich bin safe. Ich habe Für 55. die nächsten paar Runden. Es hat sicher niemand an Da Was hat hat aber niemand? Noch etwas drunter. Antibiotika oder Hol Warte schnell. Oh, Scheisse. Sorry. Okay. Rotting Flesh hat es so schön gehabt. Kann man den Generator mitnehmen? Kann man den kaputt machen? Ja, bist du dort reingegangen? Ja. Ja, scrap den schnell. Also nimm den schnell auseinander. Also mitnehmen kannst du einfach auch nicht. Eben leider aber nicht, gell? Oh, da geht schön geschmiedeter Stahl. Stahl wäre super, könnten wir noch Blade Traps machen. Ja gut, aber weißt du, nicht so viel. Drei oder vier habe ich bekommen. So, hört Jungs, können wir jetzt noch etwas Gescheites looten? Ja, Also ich bin für eine das- Kirche oder Was, eine Kirche? Eine Kille? Ja, Kirche. Wo? Also ich wäre immer noch dafür, dass wir dieses Haus gehen looten, aber. Wo sind wir gekommen? Von Norden, oder? Von da. Hey, das ist mein Velo! Nein, Du bist. ist das so? Ja, dann nimmst du auch meins. Wir können auch wieder duschen. Ich gehe nochmal schnell zur Kiste gehen. So. Also, Valerie hat Respekt vor den älteren Leuten, das finde ich schön. Ja, Nitrat ist Essen in Spee, lieber Nurtenwirt. Ich kann mal schnell in die Kiste. Wo ist denn die Kiste? Da bei mir irgendwo sollte sie sein. Nicht da? Hä? Nein, warte, wo war das Uhrengebäude gewesen? Das da, das da. Der Valerie sucht sich das nächste Haus aus, wo wir werden looten. Sehe ich das richtig? Ja, ich bin- Also renn uns nicht hängen nach, es ist ein bisschen sinnlos. Einmal mit Profis. Da ist's, da ist's, da ist's, da hat's doch eine Kiste. Bei den Waterworks. Also, ich könnte auch den Trailer. Da wär die Kiste gewesen. Weiß nicht, also ich bin bei der Kiste. Ich weiß nicht, wo du bist. Ich bin auch bei der Kiste und da hat's einmal auch noch Zeugs drin, das nehme ich einmal auch. Okay, also du bist bei einer anderen Kiste. Oh, halt, falsch. Ich fahre den falschen Weg. Ich mache da schnell noch eine Ehrenrunde. Einmal mit Profis. Ist immer das Gleiche. Und wo? Ah, verdammt. Komm, fahr jetzt da an dem Baum vorbei. Ah, weißt du was? Ah, du bist da! Da! Da ist die Kiste. Also bist jetzt du da am Leeren oder am Füllen? Am Leeren. Also nein, Nein, ich habe jetzt gefüllt. Ich glaube, jetzt gehen wir zum Valerie das Haus looten. Gut. Das ist meine Arbeit einfach. Ich weiß, was man macht. Ja, wir kommen jetzt einfach zu dir und wir hoffen, dass du jetzt ein gutes Haus ausgesucht hast, wo wir können. Also, Aber ich finde, das langsam, sieht gut. Du findest, es sieht gut aus. Ich war schon. Die Autos sind schon gelootet. Ja, der ist wahrscheinlich das ganze Haus schon gelootet. Ja, das Ganze. Aha, ja, das ist das Spital, ja genau. Da haben wir schon Ah, dort hinten. Bahn. Das ist der Händler. Aber schau, da hat es doch so ein gelbes Haus. Wieso looten wir nicht das? Welches gelbes Oh, weil da ein Wolf ist. Achtung! Will jemand sich mit einem Wolf anlegen? Ja, Oh, ja. schon, aber. Wo Sehr gut. bist du? Ja, ich weiss eben auch nicht, wo die am sind. Ich bin zum Valerie gefahren. Ich auch, Ja, jetzt. ich habe ihn überholt. Überholt. Ich habe keine richtige Unterbrechung überholt. Ich am Warten gewesen. Ist lustig, also ich komme jetzt nicht ganz durch. Der Valerie ist 115 Meter hinter mir und der Game Rocker ist 400 Meter vor mir. Wer hat jetzt wen genau überholt? Hä? Ah, ich bin im Blauen noch. Okay. Das ist irgendwie wie E drücken. Einmal mit Profis. Nur einmal. Scheiße, Valerie, ich bin wirklich, ich hab gemeint, du sagst blau. Ja, aber du hast jetzt ein gelbes Haus dort. Bleib dort und fang an, von Türen aufschlagen. Oder? Ja, also ich habe da mehrere gelbe Häuser. Aber Und da ist ich noch würde eins mit einem Zementmixer. Ich würde eben gern. Falls irgendjemand Antibiotika oder Munition für eine Antibiotika habe ich nicht dabei, nein, sorry. Mir macht der Wolf dort momentan ein bisschen zu denken. Also, einen Wolf easy. kennen wir jetzt locker, Ja, oder? logisch. Ja, das können ihr. Ah, da sind wir schon drin gewesen, so wie es aussieht. Scheibe. Ich denke, da geht noch nie dabei. Sind wir in dem Fall da auch schon drin gewesen? Ja, da sind wir auch schon drin Und da gewesen. gibt es noch einen Wolf. Ja, Und wo? Der Wolf ist dort. Dort. Bei dem Planting Haus dort. Also ich renne jetzt in Richtung. Aber ich würde eben das Haus da hin, da haben wir nämlich sicher noch nicht gelootet. Da bin ich hundertprozentig sicher. Ich habe jetzt das Gefühl, langsam haben wir die ganze Stadt. Was ist Nein, mit ja. dem Zeug da ganz hinten? Da ist zum Beispiel eine Kille. Der Waller hat doch unbedingt in eine Kille rein wollen. Ja! Ah. Er wollte eben go betten. Lass für Da ist eine mich. Kille. Und da sind wir da drinnen gewesen. Ich werde verfolgt. Das ist ein Kindergarten. Ah, das ist der Kindergarten. Nein, ich weiß nicht, ob es der Kindergarten ist, aber es ist ein Kindergarten. Auf jeden Fall kommt ein Zombie raus. Ja, und fahren wir einfach weg. Nein, ich verschloss schnell. Hallo, ich kann doch da kein Zombie. Soll ich helfen? Wieso? Ist doch alles gegangen? Ich habe alles im Griff. Was? Du bist einfach zu ungeduldig. Da, Kille. Gehen wir in die Kille? Ja, jetzt gehen wir in die Kille. Hat es denn da nichts mehr drin? Gibt es da einen Eingang? Gell, da hinten in dem Krankenhaus sind wir, da sind wir gewesen. Das ist das Krankenhaus. Ich glaube schon. Da sind wir ja Es gibt ziemlich nur am eins. Anfang gewesen von Und die Kille ist im Fall auch ziemlich aufgeschlagen da hier. Wieso gehen wir nicht in die andere Stadt? Ja, da frage ich mich schon lange. Mal fragen. Da kann man aufschlagen. Ja, ich laufe jetzt zuerst mal schnell rundum, um zu schauen, ob sie da irgendwo. Oh, Diesen Sarkophag innen, jetzt sind wir. Oh, was, so viel? Was? Hat's Zombies? Nein, aber so eine schwarze Bodenplatte und dort das Zeug drunter. Oh, verdammt, ich habe nicht getroffen. Au! Es hat doch recht viel. Zombies. Wo? Au, wieso säckelst jetzt du noch? Muss wieder alles alleine machen. Ah nein, schau, jetzt kommt doch noch einer zur Hilfe. Sehr schön. Haben wir noch zwei? Lohnt sich jetzt, schau mal, da hat so eine schwarze Bodenplatte mit 2500 Ding. Mensch, es lohnt sich die aufschlagen oder lohnt sich das nicht? Ich glaube nicht. Also wenn ich der Entwickler wäre, hätte ich genau da drunter hätte ich ein Schrotflinten-Blueprint da. Und genau darum bist du nicht Entwickler. Aber ich schlage Ah, es der zu. Valerie ist da. Sehr schön. Valerie, Ja. wie viel Prozent Infektion hast du? 11. 11. Ja, das überlebt. Also nimm es nicht so tragisch, du kannst nachher einfach das Antibiotik nehmen, Basis. Ja. Also. Hey, das schöne Schüli. Also gut, scheiß Entwickler. Shotgun Messia 2. Scheiß Entwickler, hä? Hat nichts gebracht. Braucht jemand Shotgun Messia 2? Ja, gern bitte. 100 Perle Schuhe jetzt. Ich weiss Wo nicht, bist bist du du rein, Valerie? Bist du drin? Ah ja, du bist drin. Okay. Ah, dort oben hat es noch einen Koffer. In dieser Kiste da nebendran jetzt. Ah, ich muss mich Ja, das ist nicht speziell, das kannst du nehmen. Oder soll ich's nehmen? Ja, ich benutze eh nie. Jetzt Hurela. Nirgends das Gefühl, irgendwas. So. Wieso hast du Iron Boots nicht genommen? Die schon haben. Level 5. Hä? Level 5. Ja. Ah, schon. Er hat gesagt, er hat Glück gehabt, wo ich da nicht. Ja, ich sehe es. Ja, Also, wirklich klingt Glück, so. Kann mich nicht Okay. anrufen. Warte mal, voilà, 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 voilà. Ich habe da eine Bille. Bille, Bille. Denkst Jetzt fährt der Judy sogar noch an mit Ecstasy und mit Dealen da. Hallo? Hey, Lando. Hey, das ist die Weihnachtsedition, ich bin mal nett. Ja, okay. Gut. Aber langsam Okay, längt's jetzt dann mit Weihnachtsedition. Je nach So. Jetzt wäre ich eben dafür, dass wir hier noch Richtung Westen und dann die Strasse nach Süden runtergehen und die Häuser auf der linken Seite dann nehmen. Schau, Valerie, du darfst schnell mein Velo nehmen. Aber dass wir da die Häuser, weil die haben wir sicher noch nicht, das Blaue da zum Beispiel, das haben wir sicher noch nicht. Ja, machen's noch ein bisschen verwirrend. Welches denn? Egal, eins von diesen Häusern ja, nicht. In welche Richtung? Richtung Osten. Nein, Westen. Nimm ich auch Westen, schnell wieder. Osten, Süden, Westen. Schau Norden. Im jetzt, Westen ist da überhaupt durch, nicht. Da durch, Das ist Süden. Da. Ja, jetzt Südwesten. Da. Und jetzt hat's doch da rechts so ein Haus. Sind wir da schon drinnen gewesen? Weiß nicht, wenn die Tür offen ist schon. Aber geh mal Es hat eine schauen. Garage. Also der ist einmal noch nicht, der Karren ist noch nicht durch in der Garage. Also komm, geh. Yay. Wo tönt's? Oh! Das ist ein Verrahlen. Oh, jetzt bin ich grad froh, ja. Danke, hast du mir gut das Leben gebracht. Bitte. Oh, ich habe irgendein Buch zum Lesen gefunden. Das ist gut, das bringt meine Intelligenz wieder ein bisschen höher. Da werde ich endlich mal ein Intellektueller. Weißt du was? Das können wir eigentlich gerade zerlegen. Fuck! Hey, Was Jungs, hast du gefunden? ich bin gerade runter. Bist du runtergefallen? Ja, der Boden ist durchgebrochen. Sehr gut. Ah, der ist gut, der ist weg. Falls ihr in die Küche, in die Stube laufen, schaut, dass das runter. Hey, ich bin gerade runtergefallen. So ist nichts. Hi, Judy. Probier's mal mit dem. Oh, da Safe. hat's Knochen. Ja, na. Was? Im Boden hat's Knochen. Ja, lauf mal in die Stube und Ja, jetzt bin ich da noch schnell den Wandtresor am Knacken. Moment. Nein, Mist! Jetzt habe ich keine mehr, oder? Hey, mal mit Mal, ich Promis. habe noch. Ich habe noch. Na, verdammt! Habe ich noch einen? Klassisch weisst du schon mal alles laut, wo man liegt. Also sind die in der Wäschküche schon gewesen? Ja, die sind wahrscheinlich schon überall gewesen. Hä? Kopf hinter mir. Da, zu meinem Boden. Ah, ich hätte nichts zu sagen. Judy, komm mal! Ja, Wo jetzt mein Boden? komm leider nicht durch. Ja. Mal jetzt. Sind ihr alle da unten jetzt? Ja, nein, ich doch nicht. Ich auch nicht. Ich mir leid. Okay. Ah, du gehst da auch. Also, ah, der Judy ist ja auch da. Kara, gehen wir rauf. Aha, du bist da die Minen am Zerstören, oder was? Ich höre eben einen Zombie irgendwo her. Ja, da bin ich. Hey, einfach vorsichtig, da hat's Minen. Echt? Hat's Wer Minen? führen lässt? Kannst du mal schauen, Ja. Game Rocker, ob das wirklich Minen sind da? Ja, jetzt habe ich gerade eine in die Hand reingeschossen. Das ist im Fall ein Raddeckel und Das sind ist gut, hast du keine. Geh mal schauen. Ja, schwarze Farbe. Game Rocker, die kannst du im Fall aufnehmen, wenn du genug näher anlaufst. Ja. Also, die dort kann ich nicht killen im Fall. Was ist das eigentlich? Und aber drum rumlaufen. Ah, ist gut. Dankeschön, Valerie. Ich hab's nicht ausgelöst, das war ein Schuss gewesen vorher. Ich hab's nicht gehört. Also ich hab's Von wem ist echt der Schuss gekommen? Was denkst du? Von wem kommt echt der Schuss? Einfach mal auf mich reinschiessen. 2,8 Kilometer. Bist jetzt du voll verreckt? Oh, kein Schlafsack. Aber komm, Hast du jetzt keinen mal. Schlafsack gesetzt? Machen wir jetzt Nein! Da hätte ich eigentlich den Base wieder machen. Darf ich den Zombie da? Aber ich hab gemeint, du hättest eben die Quests schon gemacht. Aber in dem Fall nicht, hä? Ja, aber Voll habe ich. dann ist der Schlafsack natürlich dort, wo er war. Aber komm, das tun wir jetzt ein bisschen umgehen. Ja. Tust du schauen, Judy? Weil du hast ihn Bitte ja. den schauen, der mich umgebracht Ja, das ist der Judy. Da muss gewesen. das Karo schauen. Nein. Das glaube ich nicht. Ich glaube Also nicht, dass muss das ich wirklich jetzt schauen. Komm, Judy, hast du gerade eingeschaltet, oder? Nein, mach Was, wer zu wem? Tele, Voilà. Tele, wer zu wem? Vala, Ray, Skara, Snick. Ah, es geht nicht Slash. Nein, bitte. Hast du es geschafft? Ja, kann ihn. Okay. So, ist der Valerie wieder da? Jawohl, Jawohl. 6 Meter, sehr schön. Herzlich willkommen, lieber Valarey. Also ich glaube, du hast dich selber getötet. Du hast dich mit der AK auf die Mine geschossen. Nein, habe ich nicht. Ich bin nur dran vorbeigelaufen und gesagt, Jungs, wir können auch easy dran vorbeilaufen, ich bin Krebs. Ja? Nicht auf mich. Mal landen. Dann hat er gesagt, da, vorbeilaufen. Da sind sie irgendwo am Schiessen und am Machen. Ah. Ich würde mal sagen, das geht sicher da oben ab. Hast du schon alle verschossen da oben? Wow, das war ein guter Schuss, würde ich das sagen. Nein! So macht man das. Also da jetzt noch Pistole drin und Munition. Hörst? Ja, zur Pistole und Munition. Nimm das Zeug Ah, da einfach hat mit. es auch noch etwas drin. Hä? Tun wir dann nachher aufteilen in der Basis. Ja. Ja, jetzt habe ich den gerade kaputt gemacht. Das ist auch Ich kann okay. es sonst auseinandernehmen, das Zeug. Jetzt ist doch das wieder der, wo man noch so weiter kann, wenn man es richtig macht, oder? Ja. Du hast doch das irgendwann dort schon kann mal man doch herausgefunden. Ja, Ist irgendwann die kann Wand man doch gewesen? da. Ich Ist weiss sie? es nicht mehr. Ich würde sagen, es war die gewesen. Ich bin aber nicht sicher. Nein, schau, da geht's raus. Ja, Ah. da ist es nicht. Schöne Doch. Sicht aus unserem Velo. Schau schnell raus. Aha. Nein, da ist es in dem Fall. Nein, halt, da kommt man von Was unten soll es nur. so weitergehen? Wir sind Nein, nicht das ist nicht das Haus. Nein, es ist nicht das Haus. Aua. Ja, jetzt schauen wir gerade, ob es da noch. Nein, da geht's auch raus. Also, das ist nichts. Ich würde sagen. Ah, warte schnell. Valerie. Bleib mal schnell stehen. Valerie, bleib mal schnell stehen. Ich muss von allen schnell ein Foto machen. Da, ich habe einen Geheimraum. Haha. Bleib schnell stehen. Du brauchst noch etwas im Kopf. Verdammt. Willst du einfach nicht stehen bleiben, gell? Willst du einfach nichts im Kopf haben? Du ziehst so langsam. Nein. Da ist gar nichts drin. Das kann so gar nicht sein. Wo hat es geheim? Ah, da! Oh, Es ist da hat nichts auf jeden drin. Fall jemand nicht untersucht. Gut, hat noch Wasser drin gehabt. Nicht. Ist das nicht dran? Was ist das? Zement. Was anderes. Ja, ich glaube, das war es in diesem Haus, oder? Ja, Vielleicht. das Da unten hat es ja auch nichts mehr gehabt. Haben wir schon gelootet. Okay, tut nicht mehr weh. Nein. Und im Keller unten hat ihr geschaut. Jo. Hauen wir ab. Und da ist auch alles weg. Ja, also. Da ist noch Fernsehen. Ein Ja, Fernsehen. da hat es auch noch. Da hat's Oh, auch ja. noch Fernsehen, aber. Postapokalypse TV ist best. Da ist noch niemand drin gewesen. Am TV kannst du am Game Rock im Streamen zuschauen. Genau. Und ein Safe hat es auch noch, wo niemand auftaucht. Wahrscheinlich hat es wieder Papier drin. Warte, soll dir schnell beim Safe helfen? Aha, das ist der, den ich probiert habe und all meine Logs verlocht habe. Ich gehe nicht mit. Ja, ich bin gerade dran. Wenn wir ihn aufschlagen. Hey, willst du mich verarschen? Ja, das ist ein heimtückischer oder ein hartnäckiger Safe. Komm, wir schlagen ihn auf. Hey, wir haben erst ab 13 und es ist 11. Ja, gut, wir haben abgemacht, dass wir die Zeit dann schnell ein bisschen vorstellen. Also ich nehme an, der Kannst du abschiessen? Sehr schön. Der Juti hat unsere Ja, Base parat, oder? Was haben wir gesagt? Ein Viertel ab, oder? Ja, Viertel ab etwa. Also ich wäre froh, wenn ich vorher dann noch schnell könnte eine kleine Pause machen, weil ich muss dringend. Ja, ich müsste es ja schon schnell. Ah. Ist die Kiste oben dann gefragt? Nein, ich bin nicht rübergekommen. Mal rüberframen. Was ist denn noch draussen? Also ich bin draussen. Wo sind ihr? Mal komm rüber. Im nächsten Haus. Aha. Heute. Ja, komm, dann gehen wir aber. Also seid ihr gerade vis-à-vis, oder wo? Nein, das Brüchige. Da. Eins. Das ist schön, ah. wir haben endlich mal einen Profi bekommen Ist mit dem doch fast- Walla. Das grüne Haus da gegenüber können wir noch machen. Umdrehen, Game Rocker. Das? Aber dort ist die Tür schon offen, da sind wir wahrscheinlich schon gewesen. Nein. Ja, das sind wir noch nicht gewesen, oder? Nein, da sind wir noch nicht gewesen. Oh, Footballhelm! Yeah! Wow, was ist denn das für ein crazy Ort? Oh, cool. Wow, da haben sie aber. Ich glaube, da haben sie Zombies gezüchtet. Oh fuck. Oh, verdammt! Komm, komm, komm. Also ich bin gerade ins Haus vis-à-vis von dem, wo wir gerade vorher waren. Und Hey, da that's sind wir gerade nice. noch nicht drin gewesen. Ich hab Da Lust hat's Mais. En masse sogar. Ja, Und aber der Mais- Sehr schön. Etwas fürs Gärtchen. auf. Ah, Valerie, du hast immer noch einen Steinjagd gesehen, hä? Gar nicht. Ja, nicht mal mehr ein AK. Die hat nicht mehr. Da hat's nichts. Ich mach dir dann sonst mal eine geile Axt. Das wär's schon gewesen, ja. Langweilig gewesen. Was? Das wär's schon gewesen da? Also ich höre da noch irgendjemand ein Zombie. Und da kommt's auch schon. Denn? Leckli, ist du geil da, mit dem Fuß da oben. Da haben sie also geil einen. Oh, ich habe gerade. Super. Ah nein, ist Du nicht. liegst geil da, sehr realistisch. Ich glaube, so liegt der Juti auch, wenn er besoffen ist. In den Ferien. Genau so. Oh wow. Hella, riesen Loch. Ah, da geht's noch rauf. Sind ihr schon auf dem Dach gewesen? Wahrscheinlich nicht. Redet ihr jetzt gerade nicht mit mir? Mal. Wo kommst jetzt du her, du blöder, verdammter Scheissgeier? Hey,